drei, drei... Guter Werdl! Nein, nein! Guter Werdl! Geht nach dem Tod ein Nägel, Werdl! In den Blicken im Himmel fragst du dann, warum man sie nicht sehen kann. Wenn die Wolken schlafen gehen, kann man uns am Himmel sehen. Die Abrahams sind drei, mein Vater weiß ich, will kein Engel sein.